Herr Präsident, der Präsident der NATO-Assemblée Einen schönen guten Tag. Ich komme gerade von einer sehr bewegenden persönlichen Begegnung, einem über einstündigen Gespräch mit Julia Timoschenko. Ich komme gerade von einer sehr bewegenden persönlichen Begegnung, einem über einstündigen Gespräch mit Julia Timoschenko. Ich bin hier in meiner Eigenschaft als Präsident der Parlamentarischen Versammlung der NATO, begleitet auch von unserem Generalsekretär David Hobbs. Mir ist es ein ganz persönliches inneres Herzensanliegen, hierher zu kommen. Das ist kein Routinebesuch. Wie so, manchen, wie so mancher, den man so macht in seinem Leben, sondern ich habe hier in diesem Land im Jahre 2004 zur Weihnachtszeit die orangefarbene Revolution erlebt. Ich bin mehrmals hier in der Ukraine gewesen und ich habe diese ganzen Jahre des Aufbruchs auch hin zur Demokratie sehr bewusst verfolgt. Для мене це була справа всього серця, справа моєї душі прибути сюди. Це не був звичайний візит, як багато подібних. Я вперше пережив вашу країну у грудні 2004 року під час помаранчевої революції. Я дуже часто потім приїжджав сюди в Україну, і я побачив, як відбувається рух до свободи і до демократії. А б Юлія gefragt, Wie sie sich fühlt. Sie hat mir gesagt, es geht ihr ein bisschen besser, aber sie ist körperlich noch sehr schwach. Sie ist kaum in der Lage, ihr Krankenbett zu verlassen, nur 15 Minuten am Tag zu sitzen aber sie ist psychisch so stark wie ich sie eigentlich kenne alle sie hat sich bedankt bei den deutschen ärzten der charité auch bei der deutschen bundeskanzlerin die sie gerade auch in diesen letzten wochen und monaten die so schwer für sie waren in ihrer

bestehend aus 257 frei gewählten Abgeordneten aus allen 28 Nato-Mitgliedstaaten. Wir stehen hinter einem freien, einem demokratischen Ukraine, das sich zu Freiheit, zu Rechtsstaatlichkeit und demokratischen Werten bekannt. Які надають її, які надихають і надають їй сил представників країн НАТО, всіх 257 депутатів міжпарламентської асамблеї НАТО і представників 28 країн, які підтримують вільну демократичну Україну, яка прямує шляхом свободи, демократії Ich незалежності, mich dafür ein, dass sowohl Frau Timoschenko als auch andere Mitglieder ihres früheren Kabinetts, der frühere Verteidigungsminister, der Innenminister, der Umweltminister, ich glaube, da hat man eine Regelung gefunden, eine faire Chance hier in diesem Land bekommen. Я буду докладати зусиль для того, щоб і пані Тимошенко, і всі колишні члени її уряду, в тому числі міністр оборони, колишній міністр внутрішніх справ із міністром екології, вже знайдено більш-менш певний вихід. Ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб вони знову отримали певний шанс у ріхті кюзумсувер. Braucht man natürlich auch eine entsprechende Umgebung? Braucht man Vertrauen zu allem, die um einen herum sind, auch zu den gesamten Ärzten? Da muss Vertrauen da sein. Und ich habe den Eindruck, dass sie befürchtet, dass auch die Ärzteschaft unter einem gewissen Druck steht. Wie ich schon Und dass die deswegen erhebe ich hier die Forderung, die Bitte, und ich glaube, dass ich hier auch sehr im Namen von Julia Timoschenko spreche, wenn ich sage, lasst Julia Timoschenko raus, lasst sie frei, gibt ihr die Möglichkeit, zu einer medizinischen Behandlung ins Ausland zu gehen. Deutschland hat ein Angebot gemacht und ich habe sie gefragt, würden sie es annehmen, Sie hat gesagt, ja, ich würde es annehmen, um dann nach myster here to come. Я ставлю вимогу і в той же час прошу, щоб Юлію Тимошенко випустили, щоб їй дали дозвіл виїхати на проходження лікування за кордоном, зокрема у Німеччині. І вона сама сказала, що так. Also eine klare Botschaft der Humanität, ein Signal der Humanität, vielleicht auch des Präsidenten, der sagt, gut, nutzen Sie die Chance, wieder gesund zu werden. Nutzen Sie die Chance da in einem Land, das Sie sich aussuchen, um dann, und dazu hat sie sich bereit erklärt, wieder zurückzukehren und äh, hier wieder Verantwortung zusammen mit allen anderen zu tragen. Sie hat einen klaren Anruf gegeben. Machen Sie einen humanen Akt. Lassen Sie mich gesund werden. Ich bin bereit, hierher zu kommen und die ganze Verantwortung weiterzumachen. Zum Schluss möchte ich sagen, wir sind sehr besorgt über gewisse Entwicklungen, gewisse Trends, die wir hier in diesem Land sehen. Die Ukraine hat vielfach versprochen, sich an Menschenrechte, an fundamentale Freiheitsrechte an Rechtsstaatlichkeit zu halten. Wir sehen hier viele Probleme, viele ernsthafte Probleme und wir wollen eins, dass dieses wunderschöne und große Land mit wunderbaren Menschen die Chance hat, in die Europäische Union stärker integriert zu werden, auch im Rahmen der NATO mitzumachen, zwei Institutionen, die auf freiheitlichen Wertengründen wie Rechtsstaatlichkeit und Demokratie. Das ist eine Ukraine, die uns vorschwebt. Die sich dazu nicht nur verbal bekennt, sondern auch faktisch diese фактично lebt. І на завершення я хочу сказати, що ми маємо певне занепокоєння у розвитку подій в Україні, що ми з занепокоєнням спостерігаємо певні тенденції. Україна колись заявила, що вона хоче виконувати. І права людини, і дотримуватись свобод основних свобод, і здійснювати принципи правової держави. Зараз виникає дуже багато запитань. А нам хочеться, щоб ця гарна і велика країна із її чудовими людьми наближалася до Європейського союзу, щоб вона могла співпрацювати у рамках НАТО, обох організацій, які заявили, що основними їхніми цінностями є свобода і демократія. Und wir wünschen, dass Ukraine Andrej hier, der Leiter der ukrainischen Delegation in der Parlamentarischen Versammlung der NATO. Wir haben einen sehr engen Kontakt zu Ihren Abgeordneten. Wir haben einen offenen Dialog, einen guten Meinungsaustausch. Ihr Staatspräsident spricht auch von Europa, von europäischer Integration. Wenn ich morgen die Chance habe, mit ihm und anderen hochrangigen Vertretern der Regierung zu sprechen, dann werde ich Sie bitten, einen entscheidenden Schritt zu tun. Durch einen humanitären Akt in Richtung Frau Timoschenko und andere, um damit den Weg zu ebnen zu einer stärkeren Integration und Heranführung ihres Landes zu Europa, zur Europäischen Union. Wir sind eine Familie, die sich auf Werten stützt, und dafür treten wir gemeinsam ein. Und Sie sehen mich heute als Präsident des gesamten NATO-Parlaments, der für Sie, für Ihre Rechte und für die Zukunft Ihres Landes leidenschaftlich wirbt. Ich danke Ihnen. Спасибо. Тут присутні. Тут присутній Тут присутні Андрій Шкіль. Який очолює українську делегацію між асамблеї країн НАТО? Ми маємо із українськими парламентарями тісні контакти. Маємо постійний обмін думками. Завтра я зустрічатимуся з вашим президентом, зустрічатимусь із представниками вашого уряду і які завжди заявляють про європейське спрямування і інтеграцію. І я до нього звернуся із проханням здійснити такий акт гуманізму стосовно Юлії Тимошенко і інших її прихильників, інших її колег. І Україна зможе таким чином далі рухатися шляхом інтеграції до Європи, до Європейського Союзу. Ми всі разом з вами є єдиною сім'єю спільних цінностей, які ми повинні. Ж які ми повинні втілювати в життя, якими ми повинні жити, і я, як президент парламенту НАТО, виступаю на вашу користь, виступаю за правову державу і хочу підтримувати вас у вашому прагненні до майбутнього. Дякую за увагу, президента вопроси Тимошенко та її колег. Also Sie sagen, also Sie, sagt, Sie äh, was? bitten um äh, einen Akt des Humanismus in Bezug auf Julia Timoschenko und ihre äh, Kollegen, ihre äh, Anhänger. Also ist das äh, damit gemeint, dass nicht nur Frau Timoschenko eine Behandlung im Ausland angeboten wird, sondern auch Herrn Luzenko und Herrn Iwaschenko? Ich werde dafür eintreten, dass diejenigen, die gesundheitliche Schäden haben, die krank sind und die einem, einem guten Genesungsprozess zugeführt werden sollen, dass sie die Möglichkeit haben, das in einer Umgebung zu tun, der sie vertrauen. Und ich habe jetzt heute, das ist sicher symbolisch, zunächst mal mit Julia Timoschenko persönlich gesprochen, aber ich lege Wert darauf zu sagen, dass die Parlamentarische Versammlung der NATO sich für alle einsetzt, die äh, durch... Äh,

Необхідні для справжнього лікування умови, де вони довірятимуть лікарям тим процедурам, які здійснюватимуться, і я говорив сьогодні із пані Тимошенко, особисто сказав їй, що представники міжпарламентської асамблеї НАТО з критично ставляться до всіх тих заходів, які були вжиті до колишніх членів уряду, і які Повинні все таки одержувати необхідне лікування за відповідних умов, скажіть, будь ласка, ви сказали, що у вас є от таке передбачення, що а, на лікарів тиснуть? А на чому вони а, ґрунтуються? І друге, юридична площина в Україні не можна вивозити людей, які засуджені чи перебувають перебувають під слідством за кордоном. Як це питання можна висі? Zwei Fragen. Also Sie haben gesagt, Sie haben einen Eindruck, dass, äh, dass eine, Art, eine Art Druck auf Ärzte ausgeübt äh, wird. Äh, woraus schließen Sie das? Und dann die zweite äh, juristische Ansicht. Also die Ukra das ukrainische Recht sieht nicht vor, dass Strafgefangene außer Lande. Äh, wird werden zur weiteren Behandlung also ärztlichen Behandlung. Wie kann man das doch Ich möchte das klarstellen, nicht ich habe den Eindruck, dass dieser Druck auf Ärzte ausgeübt wird, sondern ich habe den Eindruck, dass Julia Tymoshenko diesen Eindruck hat und deswegen ist das Vertrauen nicht so, wie es zu Ärzten sein müsste. Das ist ein Unterschied

ein humanitäres Signal senden kann. Ich kann jetzt hier nicht alle Wege aufzeigen, aber wir haben uns ausführlich darüber unterhalten. Und äh, ich bin auch der Meinung, dass ein Präsident die Chance hat, äh, im Wege eines humanitären Signals zu sagen, okay, ich gebe Ihnen die Chance deine gesundheit dort wiederzufinden wo du sie bekommst und wo du das größte vertrauen hast wenn sie gleichzeitig die erklärung abgeht wieder ins land zurückzukehren. das tut sie. das hat sie mir ausdrücklich heute gegenüber zeugen erklärt. und ich glaube dass dann auch rechtlich eine möglichkeit für einen präsidenten besteht so etwas zu tun. und ich wünsche mir das einfach. Julia Повідомила про декілька шляхів, про декілька можливостей для здійснення певного її звільнення з метою лікування. Президент може зробити це у різні способи, шляхом, наприклад, акту помилування, і таким чином він міг би послати гуманітарний сигнал і дати можливість скористатися Юлії Тимошенко із шансу відновити своє здоров'я там. De, eh, do правові засади, правові eh, wir haben jetzt ein Problem, dass wir noch äh, eine Station hier haben, um dann nach Kiew zurückzufliegen. Morgen werde ich den ganzen Tag über Gespräche haben. Und äh, ich sage Ihnen zu, ich werde alles tun, um auch diese Eindrücke, die ich jetzt heute hier gewonnen habe, und auch den wunsch der parlamentarischen versammlung der nato die ja sehr stark mit ihnen zusammenarbeitet. wir haben auch einen extra, äh, ein, ein extra council den sogenannten ukraine nato interparliamentary council in dem wir zweimal im jahr uns in brüssel und in kiew treffen um einfach zu sehen, wie geht es mit den demokratischen Rechten in diesem Land weiter. Sie dürfen wissen, wir stehen hinter Ihnen, wir unterstützen Sie. Aber auf der anderen Seite hätten wir jetzt auch gerne mal gesehen, dass es wirklich auch von Seiten der Regierung Fortschritte gibt. Ich glaube, das ist gut für Ihr Land. Wir haben hier gerade die Europameisterschaft im Fußball erlebt. Ein tolles Ereignis, Sie waren ein toller Gastgeber. Gerade die jungen Menschen waren großartig auf den Straßen, die haben Europa erlebt

Щоб е, передати їм своє враження про те, що я побачив і почув сьогодні, це враження є також і усієї міжпарламентської асамблеї країн-членів НАТО. Треба сказати, що з вашою країною є дуже тісні взаємні, тісні стосунки в е, міжпарламентські. Асамблеї, ми маємо спеціальну раду Україна НАТО, яка засідає двічі на рік, один раз у Брюсселі, один раз у Києві. Ми спостерігаємо за тим, як відбувається здійснення демократичних прав в Україні. Ми готові вас підтримувати і робимо це, але ми також і хотіли би бачити, що уряд також. Робить певні кроки, аби досягти у цьому плані прогресу. Зараз відбувався чемпіонат Європи з футболу. Це була чудова подія, була чудова надія для молодих людей познайомитися з вашою країною. Вони вважають вашу країну просто чудовою. І якщо і уряд свого боку досягатиме певних.

Wenn sie nicht sofort erfüllt wird, werde ich weitermachen, werde ich auch im Kreise des NATO-Parlaments versuchen, diese in meinen Augen sehr berechtigte Forderung wirklich umzusetzen und so lange, bis wir dieses Ziel erreicht haben. Also bei einmal versuchen und aufstecken, das ist nicht meine Sache. Наслідки будуть такими справа в тому, що я політик і політик, який не здається, якщо не вдасться за першим разом, то я буду намагатися у рамках парламенту НАТО діяти так, щоб ці вимоги повторювалися. І те, що раз, за першим разом не вдалося, будемо діяти далі, щоб воно все таки вдалося. Отже, беж до жвидання.